Gears Service. Gut, reparieren mer da gleich e bissel was. Werden, was sie wohl als Nächstes bauen. Na, Dogmeat, alles klar bei dir? Kleiner Mann mit dem jungen Gesicht. So viel Geschichte wird schon bald vergessen sein. So, gehn mer wieder kuscheln mit der Piper. Aber wenn's willst, wir können die Burg e bissel weiter ausbauen. Ja, das können mer jetzt heut aber machen. Was für... Machen mer mal 7 Stunden. Hey, die meisten Leute brauchen einfach nur Hilfe. Wir müssen sie ihnen nur anbieten. Richtig, Piper. Dein Wort in Mensen gibt Gottes Ohr. Wenn du mir eine zweite Druckpresse basteln könntest, wenn du schon dabei bist. Oh. Da is nix mehr. Boah. Wir haben wieder mal für e Zeitl genug Kleber. Saugeil. So. Die brauchen mer eigentlich nur fürs Holz, obwohl mer davon genug hätten. Ja, die halten mer uns einmal auf. Ah, die tun mer weg. Tun mer auch weg. Ja, Wissenschaft 4 brauchen mer dafür, wart einmal. Sturmläufe, Alter. Okay, das is aber unterlegene, also unterlegene Feuerrate, is auch egal. Dreifacher Lauf, Gunner-Visier, Reißwolf. Ja. Da mein Raketenwerfer, bis mer so weit san. Ah, den können mer da net einer tun, okay. Mit der Ernte läuft es ziemlich gut. Sehr fein. Yeah, baby. Geil. Also jetzt geht's ab, jetzt geht's ab. Geil. Boah, 250, das is wie e Power-Rüstung eigentlich. Scheiße, jetzt wird's geil. Postbote, na. Okay, dafür fehlt uns jetzt wieder die ballistische Faser. Scheiß drauf. Das, was ich haben wollt, hab ich. Und der Rest is mir dann wurscht. Dir sag ich's. Boah, geil. Und falls eich das a bissel übertrieben vorkommt, das Ganze, was ich da veranstalt, sei's drum. Wir müssen dann, wenn wir die ballistische Faser und das alles wirklich in Mengen haben, müssen wir sowieso umsteigen. Beziehungsweise müssen wir so en Schwierigkeitsgrad aufidran. Kann ich was für dich tun? Du musst es nur sagen. Eigentlich net, Piper. Danke für die Nachfrage. Ja. Wart amal. Jetzt werden wir uns aber dann müssen entscheiden, was wir nehmen. Wart amal. Deko. Zugegebenermaßen, ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, dass grad diese Minuteman-Themen, was da musikalisch im Hintergrund herscht, das is schon bei mir wie e Sucht irgendwo. Es gibt Tage. Tarnpolunder. Okay. Stärke und Ausdauer. Hier bei Radio Freedom, der Stimme der Minutemen. Keine Meldungen. Bleibt bei uns, um keine Nachrichten für die Minutemen zu verpassen. Ich hau das jetzt alles mal da dazu einer. Linkes Bein, linkes Bein. Hier ist Radio Freedom. Keine Meldungen. Ah. Halten euch auf dem Laufenden. Da war das. Wart amal. Radio Freedom, die Stimme der Minutemen. Alles ruhig im Commonwealth. Ah, das is das. Okay. Schaut aa net schlecht aus. Kann ma das irgendwie aufmotzen? Ich wünschte, mehr Leute könnten das sehen. Würde sie daran erinnern, was wirklich wichtig ist. Nochmal, Preston. Du bist leider zu 95 Prozent alaa mit dem, was du da sagst. Ich kann's ja nachvollziehen. Das is der Schas. Okay. Wart amal, wir haben ja das eine Bandel aa noch, oder täusch ich mich da? Na? Na? Wo mir das Bandel highaut, Kruzifix. Da. Wir senden rund um die Uhr und im gesamten Commonwealth. Im Moment liegen keine Meldungen vor. Wir halten euch auf dem Laufenden. Mädel, du schaust aus. Wir lernen aus der Geschichte, damit Weißt du was, den tun mer weg, den brauchen mer net. Jetzt stellt sich für mich nur die große Frage, wo kriegen wir Keine Meldung. Bleibt bei uns, um keine Nachrichten für die Minutemen zu verpassen. Wie schaut das jetzt mit denen aus? Naja, recht akzeptanzvoll. Hä? Wo kriegen wir ballistische Faser her? Ich hab e Idee. Wart einmal, wo kennt man das herkriegen? Wir reisen einmal geschwind nach Diamond City. Schöne Nacht, oder? Ich glaub, der hat ein paar Tomaten auf die Augen. Was, wird schon wieder Nacht? Ah ja, schau, es wird wirklich schon wieder Nacht. Du brauchst was zum Schutz, so wie jeder andere auch. Dann gib her. Zeig mal, was du so hast. Alles in Handarbeit gemacht. Sehr schön. Junge, ich bin so stolz auf dich. Aluminium, Kupfer, Zahnrad, Schraube. Nehmen wir alles mit. Dann verkauf ich da das, das, das. Bourbon, Daytripper gehalt ich mir. Man will sich ja selber einen Tripper holen. 30 D, das is auch ein Gewicht. So. Mörner, du Sau. Wenn du dich aus der Stadt wagen willst, solltest du dich vielleicht vorher bei Commonwealth Weaponry eindecken. Ich verkaufe zwar so ziemlich alles, aber nichts davon ist Schrott. Ja, ja, du Depp, du. Dann lass mal sehen, was du so hast. Dies und das. Das und jenes. Ah, wart, schau her. Brauchen wir. Ah, da haben wir schon eine. Da haben wir schon achte davon. Stimpacks haben wir auch schon genug. Schrott. Wir gehen das jetzt einmal durch und schauen, was wir alles brauchen könnten. Und ob wir da irgendwo ballistische Faser. Brauchen kennt man Kleber, Keramik, Beton auf alle Fälle, Kupfer, bissel an Dünger, Gummi, Federn. Ist da irgendwas dabei? Na. Da bist du ja wieder. Ich fang fast an, dich zu mögen. Also, was darf sein? Zeig mal, was du so hast. Kleider machen Leute, stimmt's? Naja, Addictol auf alle Fälle. Den kennt man mitnehmen. Was kennt man ihrer antrauen? Im Prinzip eigentlich nimmer viel. Wer könnte noch ballistische Faser haben? Wenn du dir die Haare schneiden lassen willst, sprich mit John im Supersalon. Ich weiß, ich weiß, mein Freund. Ist da hinten was gespawnt? Die neuesten Schnitte aus den Upper Stands. Hey, ist nichts dabei, ab und zu ein paar Chems zu nehmen. Solomon hat da was im Angebot. Lasst euch nicht umlegen. Kauft bei Commonwealth Weaponry. Nur keine falsche Bescheidenheit. Man ist nie zu alt, um ein Schlagholz zu besitzen. Klar, ich schau mal, was du hast. Einem Schlagholz gehen nie die Kugeln aus. Wo er recht hat, hat er net unrecht. Wart amal, ist da irgendwo... Alter, da gar nix. Gut. Solomon. Ja, gut. Ich habe ein paar Minuten, um mir dein Angebot anzusehen. Schau's dir an. A Gute wieder mal verpackt. Naja. Der hat gar nix. Chem Care ist auch für euch da. Medikamente für jeden Bedarf. Was hältst davon? Es heißt, dass in den Boston Commons irgendein verrückter Vogel wohnt. Oder irgendwas in der Art. Da kommst du aber früh drauf, den hab ich schon vernichtet. Man könnte doch kurz mal in Bunker Hill schauen, ob's dort a ballistische Faser gibt. Dieser Ort scheint recht sicher zu sein. Naja, Ada, tät ich net unbedingt laut sagen. Ich versteh aber net, warum wir bei der Kessler net den Auftrag kriegen. Endlich jammert mein Dad. Hallo, ich bin Meg. Unglaublich, dass Kessler diese Stadt am Laufen hält. Mit den Karawanenbossen und den Raidern. Carla, wieder zurück? Zeit fürs Geschäft? Ja. Klar, ich schau's mir an. Hier ist mein Angebot. Dankeschön, Meisterin. Nur da schauen beim Schrott.